Hallo! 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 Wie geht's? Ich bin mir sehr gut, danke schön. Ich freue mich. Also, woher kommst du? Ich komme aus München. Wie alt bist du? Ich bin 11 Jahre alt. Wo wohnst du? Ich wohne in Pitesch. Und wie heißt du? Ich heiße Theodor. Ich freue mich. Ja, ich bin Daniela. Lies bitte schön deine Jan-Geschichte oder deine Erzählung. Wie heißt deine Erzählung? Meine Erzählung heißt der Prinzessin Zahnlücke. Okay, lies bitte schön. Prinzessin Zahnlücke. Prinzessin Cleo ist der Schatz ihrer Eltern und der Schrecken der Dienerschaft. Sie wohnt in einem richtigen Märchenschloss, geht aber in den normalen Kindergarten, damit Cleo alles lernt, was Kinder in ihrem Alter lernen müssen. Hopp, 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 Einhorn, lauf, galopp, singt Cleo im Kindergarten und lässt die rosa Einhorn durch die Luft springen. Es ist kuschelweich und hat eine schmiede Mähne. Alle haben ihr Lieblingsspielzeug mitgebracht, aber Cleos ist wie immer das Schönste. Darf ich auch mal? Fragt Helen. Cleo überlegt kurz und nicht großmütig. Wenn der Kindergarten aus ist, wird die Prinzessin vom königlichen Fahrer abgeholt. Heute kutschiert er jedoch zwei Mädchen, denn Cleos Freundin Myla darf noch zum Spielen mit aus dem Schloss. Der Fahrer reißt die hintere Wagentür auf. Bitte, meine Damen. Zu Hause zieht Cleo ihre Freundin in den Schlossgarten. Wolf, ruft Myla, denn auf der Wiese ist ein prächtiges Picknick angerichtet. Die Mädchen spielen ausgelassen fangen, dann lassen sie sich kicken auf die Decke fallen. Myla greift sich einen Apfel und beißt hinein. Autsch, ruft sie plötzlich. Mylas Schneidenzahn ist einfach im Apfel stecken geblieben. In ihrem Mund kläfft eine riesige Zahnlücke. Die Mädchen schauen sich verdutzt an, dann jubelt Myla. Ich habe eine Zahnlücke, ich habe eine Zahnlücke. Juhu! Prinzessin Cleo guckt, als hätte sich in eine Zitrone gebissen. Und wenn schön, gummelt sie. Das ist doch nichts Besonderes. Komm, lass uns weiterspielen. Doch die gute Laune ist wie geblassen. Cleo ist froh, als Myla endlich abgeholt wird. Am nächsten Tag ist Myla der Star im Kindergarten, nicht Cleo. Alle hüpfen aufgeregt um Myla herum. Schließlich ist sie die Erste, die eine Zahnlücke hat. Prinzessin Cleo schmollt. Wenn ich wähle, hatte ich auch ratzfatz eine Zahnlücke. Fragt sie. In echt? Fragt Peter. In echt, behauptet Cleo. Mama, ich will eine Zahnlücke. Und zwar sofort. Befiehlt Cleo gleich, als sie zu Hause ist. Aber Schatzchen, sagt die Königin, wie soll das gehen? Du hast doch noch gar keinen Wackelzahn. Vielleicht ja doch, erklärt Cleo. Unser Zahnarzt muss gleich nachsehen. Wenig später schaut der königliche Zahnarzt tief in Cleos Mund. Nun, Prinzessin, sagte er schließlich. Kein Loch und kein wackelnder Zahn. Deine Zähne sind eine reine Freude. Doch Cleo, Freude. Doch Cleo kann sich überhaupt nicht freuen. Wirklich? Fragt sie kleinlaut. Kein einziger Wachenzahn. Der Zahnarzt schüttelt nur den Kopf. Abends sitzt Mama bei Cleo am Bett. Sie nimmt die Prinzessin in den Arm. Nur Geduld, mein Schatz. Schönes Wetter und Zahnlücken kann man eben nicht herbeibefallen. Auch als Prinzessin nicht. Ja. Zwei Wochen später gibt es im Kindergarten mehrere zu Knaben. Myla und Cleo sitzen wieder beieinander. Wer kann am lautesten knacken, ruft Prinzessin Cleo in die Runde und beißt beherzt in ihre Möhre. Da knirscht es. Cleo hält
Erschrocken ine, nur maila knicket los. Cleo, dein Zahn ist raus. Jetzt bist du Prinzessin Zahnlücke, ruft Maila. Und beide tanzen Arm in Arm durch den Raum. Genau, jubelt Cleo. Und Prinzessin Zahnlücke lädt heute alle zu Kakao ins Schloss. Sehr schön, sehr gut, bravo. Sag mir bitte, wie heißt die Prinzessin? Die Prinzessin heißt Cleo. Und wo wohnt die Prinzessin Cleo? Die Prinzessin wohnt in einem Schloss. Gut. Wie heißt die Freundin von Leo? Die Freundin von Cleo heißt Maila. Sehr gut. Und was passiert mit dem Zahn von Cleo, von der Prinzessin Cleo? Der Zahn von Prinzessin Cleo ist aus. Ist aus, sehr gut, oder ist gefallen, ja? Ja. Okay, bravo, das ist alles. Mhm. Das ist alles, tschüss. Tschüss, auf Wiedersehen.